Neue Reaktion auf Kurt Ibu Zitat Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Ach, wie war das nochmal? Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Warum soll meine Mutter weinen, verstehe ich jetzt nicht Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Okay, den verstehe ich nicht so ganz, kannst du mir das erläutern? Für den, der es immer noch nicht versteht, habe ich am Ende eine Lösung Was, wie war das nochmal? Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Okay Euren, ja der heißt alle Menschen Das macht keinen Sinn, ja Maniak, leh mal deutsch, leh mal deutscher Maniak Wieso sollen unsere Mutter weinen? Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Was? Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Was? Euren, ja der heißt alle Menschen Ich habe euren gesagt, nein, dein deutscher Satz ist richtig schlecht gewesen, mein Freund Das macht keinen Sinn, ja Maniak, leh mal deutsch, leh mal deutsch, leh mal rief Dann lass es bitte einfach Was? Wie war das nochmal? Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Lieber meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Was für ein Ding, Junge? Oh, meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen Du wisst ja nicht, ob ich ihn habe oder nicht. Nein, das ist ein Wurziger. Die, wenn meine Mutter weint, eure Mutter soll weinen. Watt? Hör mir, ich meine das. Euren. Alle heißt alle Menschen. Ach, wie war das nochmal? Das macht keinen Sinn, ja, Maniak. Läh mal Deutsch. Läh mal Deutsch, ja, Maniak.